Liebinander, am nächsten Mittwoch, den 29. September, den Chorleffel Elsass um einen grossen Wettbewerb für den besten folklorischen Tanz vertreten. Die Sendung wird im Royal Palace von Kirchwiller aufgenommen und in ein paar Wochen auf France 3 durchgegeben. Die Gruppe ist jetzt also noch ernst am Üben und die Begeisterung ums Jahr herum wird immer größer. Salaova hat die Probe für den Chorleffel mit einem Familienfoto angefangen. Zicke, zacke, zicke, zacke! Die Kamera ist extra für Boris gekommen für sie filmen vor dem Wettbewerb für den besten folklorischen Tanz in Frankreich. Soyez très à l'aise, comme vous êtes d'habitude. C'est un jeu. S'il y a des petites hésitations, vous savez largement les rattraper. Am nächsten Mittwoch tut die Tanzgruppe im Royal Palace von Kirchwiller gegen eine andere folklorische Truppe auftreten. Es macht uns viel Freude, in dem Konkurs mitzumachen. Warum? Weil wir uns gerichtet haben, schon wochenlang auf das spezielle Datum. Stolz, innerer Stolz, ja. Als das dürfen machen. Als wir Elsass vorstellen. Chorleffel, Tanzen und Spielen Musik schon bald 45 Jahre so viel Wirtschaft. Dank dieser Sendung, die in ein paar Wochen auf France 3 durchgeht, will sie sich im Elsass und im ganzen Frankreich bekannt machen und vor allem ihre Kunst ins Licht bringen. Was wir hoffen, das ist, dass es jetzt für einmal, wie es so eine nationale Emission gibt über den Folklore, dass das ein bisschen große Reklame macht. Also, wir wissen, dass die von der Bretagne Champion de Bretagne sind. Die Bretons, die haben schon ein Klassement bei ihnen, das zeigt auch das Niveau in denen. Wir haben aber auch ein gutes Niveau. Der Objektiv ist gewinnen. Aber die Hauptsache ist der Folklore gewinnen. Ich bin schon ein paar Mal in Osteuropa gesehen. Man lernt Folklore in der Schule. Die Kinder machen alle Folklore, sogar noch in der Universität. Und bei uns ist das, ich finde das schade, dass der Folklore so altmodisch ist. Und ich hoffe, dass mit dem Wettbewerb wieder Mode wird. Die Gruppe probiert in dem Sinn, sich vom traditionellen Kreistanz zu entfernen. Sie tut am Wettbewerb 2 Tänze vorstellen. Die hier ist vor kurzem musikalisch und choreografisch ganz so viel Wirtschaft geworden. Es sind andere Provinzen hier von Frankreich, das ist Provence hier und Bretagne hier, die haben schon einen ganz anderen Schwung. Und ich habe auch hier sagen, dass wir in Elsass, also nicht nur schwere Tänze und schwere Musik, als wir auch so können, über die Bühne pflegen, mit anderen auch. Hoffentlich verstehen sie es, hoffentlich sehen sie es, dass die Elsässer Musik und die Elsässer Tänze auch nicht kennen sind und nicht wie schwere Circuit. Chorleffel zählen auf Tanz, auf die Musik, aber auch auf ihre Trachten, die nicht mehr Erfolg haben. Bonjour Anne. Je te présente des débutants. On est venu pour voir pour un costume. D'accord, bah, très bien. En fait, une robe pour moi. Oui, ben, très bien. Bah, je vais vous montrer déjà sur le mannequin. Alors le costume, il se compose de 6 pièces principales. Il y a la robe, vous avez le tablier, vous avez la chemise, la collerette, le plastron et la coupe. In diesem Geschäft waren sie geneigt, exakt wie früher. Heute das ist ganz kompliziert, die authentische Trachten zu finden. Darum komme ich speziell zu der Anne, Maison Bossert. Das ist interessant für die Gruppe, wie wir doch eine Trachtengruppe sind. Volkstanz sicher, aber auch Trachtengruppe. Die Truppe zählt ungefähr 50 Mitglieder. Sie hofft, nach dem Wettbewerb viele andere Tänzer anzuziehen. La pointe du pied qui est posée d'abord et l'autre pointe du pied qui est posée après. Hein? On va tout de suite marcher un petit peu gracieusement. Spezielle Kurse für die Anfänger waren hier organisiert. C'est très très bien. Ce concours, wie wir hier machen, ist richtig, wie sagt man, Devanture. Das ist jetzt der Moment für zu sagen, komm, schauen, was wir machen und nehmen Plaisir. Merci. Und jetzt ist der Remy Jung mit der Ehofa in unserem Frachter Freistraße.
Ich bin der Remy Jung von der Waldmehl von Hofen. Eine kleine Formation gemacht in der Landwirtschaft und habe ich gedacht, man könnte jetzt die Mehl probieren weiter zu machen. Und welche Qualität muss man haben? Muss halt viel schaffen. Bist du frech oder frisch? Ich bin frech. Manche Diskussionen muss man als ein bisschen frech sein. Man darf sich nicht immer auf den Fies rumlaufen lassen. Hoppla. Mit oder ohne? Mit allem. Man muss immer ein bisschen etwas Frisches dazu machen. Und was ist das Schönste? In meiner Arbeit ist meistens der Kontakt mit den Leuten. Und das, wenn die Leute zurückkommen wieder und sind zufrieden geworden mit. Voilà. Oder das Bäck gutes Brot machen, das ist auch wichtig. Flirst du manchmal? Fixe Granate. Elsass wird nicht Elsass ohne? Ohne seine Traditionen, seine Elsasser Hieser, seine Spruch. Traditionell oder modern? Lieber traditionell. Dass vielleicht die nächste Generation auch noch weiss, wie aus manches Dings gemacht worden ist. Die haben früher als immer ein bisschen weiter gedacht, wenn sie etwas gemacht haben. Rechts oder links? Eher rechts. Aber mit der Rechtshand mache ich viel Dings. Was willst du noch sagen? Kann Schlangen oder so eine Frage an Sie, es bleibt trotzdem so.